Nun zum Wiener Maskenball. Als die Einladung zum Ball erfolgte, waren alle voll Erwartung. So ein Ball war noch nie da und für die Kostüme gab es Beratung. Nicht alle verkleideten sich gern. Nicht jeder verstand das Motto. Für Normalverbraucher Otto fehlte auch der Durchblick mancherorts in all den Wortkaskaden und Bilderfluten. Auf der einen Seite die Bösen, auf der anderen die Guten. Jedermann war involviert. Der erste Tanz gut einstudiert und dieser war für alle Pflicht. Spürbar wurde schnell das Gewicht, das dieses Spektakel hatte. Niemand fragte hier nach der Kür, obwohl manche plädierten sehr wohl dafür. Nicht zwei Paare tanzten schon, nein, die ganze Nation trat mit Distanz in Aktion. Wichtig ging es zur Polonaise hinter glasig klaren Scheiben. Da und dort roch es nach Käse in all diesem bunten Treiben, und zwar war dies geschuldet der These, die Maske, die muss oben bleiben, und zwar den ganzen Abend lang. So manch übler Mundgeruch war auch mit der Maske ein Fluch, weil er sie langsam feucht durchtränkt und dann geballt nach außen drängt. Dies führte in der maskierten Herde zu manch schwindelnder Beschwerde. Oben in den schönen Logen munkelten geheim die Dogen, das grüne Ballkleid schillerte türkis. Ist die Beleuchtung hier so mies, fragte man sich, oder fehlt plötzlich der grüne Wille, oder beschlägt gar nur meine Brille? Die Balleröffnung war jedenfalls ein Hit. Alle tanzten begeistert mit. Der Ballkönig schwenkte vom Balkon die Fahne rot-weiß zum Plafond. Er hielt Reden und man jubelt, glaubt. Doch Zeit rinnt schnell und es verstaubt bald, was eben noch glänzend schien. Das Opernhaus bröckelt in Wien und auch die einstmals freien Theater. Einzige verbliebene Bühne war dieser Ballsaal samt Tribüne, wo nur mehr einer zelebriert, samt Hofstaat und uns animiert. Den Müttern, Vätern, Onkeln, Tanten serviert er Babyelefanten. Die Großeltern gehen hier leer aus, die sind zu alt und bleiben zu Haus. Zumal sie nicht mehr so klar denken, schien es von Vorteil, sie zu beschränken. Ich höre gerade, wir bekommen eine Live-Schaltung zum Ball. Der Tanz, der nimmt kein Ende hier. Es ermüden schon die Gäste, werden nervös und blass und lethargisch. Die Luft geht aus auf diesem Feste. Dieses Parkett wird rutschig, glatt. Und auch der Hofstaat hat es satt. Und Vortänzer, die sich in Wirbel reden und sich mit Ballhandschuhen befehden. Das Orchester spielt einen schrägen Ton, der Lüsterschein wird schwächer, die Herren der Schöpfung gähnen schon, die Damen greifen nach dem Fächer. Kinder waren hier keine zugegen, die standen draußen noch im Regen oder sie spielten allein zu Haus mit ihrer Computermaus. Natürlich nur die, die ein solches Haustier haben, denn diese Gaben, die Ballspenden, sind nicht für alle gleich. Und nur wer reich ist, hält sich gut auf diesem Ball. Der Ball der Bälle geht nun langsam zu Ende. Wir reichen uns noch länger nicht die Hände. Doch keine Angst, ruft der Ballkönig, es ist nicht zu spät. Er will bald wiederkehren in neuer Normalität.